Als ich dich das erste Mal sah, war mir einiges schon klar. Mit deinem hübschen Gesicht, ein schöneres gibt es nicht. Seit Tagen ich schon ihr nachgehe, durch den allertiefsten Schnee. Als die Sonne untergeht, sie die Welt nicht versteht. Ich nahm sie mit in einen Wald. Es war hier so bitterkalt. Als ich dich auf den Boden warf, wurde ich langsam scharf. Ich habe dich ausgezogen. Bei mir hat sich was erhoben. Nicht ertrank ich doch in deiner Scheide. Gleich danach ich dir die Kehle aufschneide. Ich lass dich nun hier alleine liegen. Ist mir schlimm.